José Antonio Caravaca, vielen Dank, dass du dir die Zeit für dieses kurze Interview nimmst. Wir sind ja hier auf dem UFO-Kongress in Oviedo und hier gibt es eine ganze Ausstellung über die berühmtesten und seltsamsten Fälle in Spanien. Und du hast ja viele davon selbst untersucht. Wollen wir uns die mal anschauen? Ja, das ist eine Ausstellung, die ich gemeinsam mit Marcos Nicieza gestaltet habe. Er ist ein spanischer Künstler, der einige der wichtigsten UFO-Vorfälle in Spanien in Modellen nachgebildet hat. Und zwar, wie wir hier sehen, in Form von Metallmodellen, wie in diesem Fall. Dieser Vorfall hat sich 1981 in Algeciras, Cádiz abgespielt. Der Zeuge sieht ein halbkuppelförmiges Objekt mit runden Fenstern. Und das Interessanteste daran, im Inneren des Objekts befanden sich Humanoide, wie man hier in einer Nachbildung sehen kann. Der Zeuge hat Humanoide im Inneren des Raumschiffs gesehen? Ja. Und sie haben einen Lichtstrahl aus dem Objekt auf ihn gerichtet. Und was ist mit dem Zeugen passiert? Hat es ihn gelähmt? Ja, der Zeuge war wie gelähmt. Er stand da und starrte auf dieses Objekt und seine Insassen, bis das Objekt irgendwann das Fahrwerk und die Treppe einfuhr, still und leise dastand und dann in den Himmel davonflog. Und das ist passiert am 12. März. 1981, am 12. März. Und hier haben wir den Zeugen, Juan González Santos. Er war mit seinem Fahrzeug unterwegs, als er am Straßenrand einige Lichtblitze sah, die von diesem Objekt verursacht wurden. Als er aus dem Fahrzeug stieg und näher kam, bemerkte er, dass sich im Inneren eine Reihe von Humanoiden befanden, die wie Menschen aussahen und ihm immer die Vorderseite zeigten. Selbst wenn sie sich im Inneren bewegten, waren sie zu ihm gewandt. Und das ist ein äußerst merkwürdiges Detail, das oft mit solchen Erscheinungen in Verbindung gebracht wird. Ihre Bewegungen wirkten unnatürlich, sie bewegten sich immer mit dem Gesicht zum Zeugen. Und das war 1981, mitten in der UFO-Welle in Algeciras. Es gab eine UFO-Welle in Algeciras? Ja, praktisch in ganz Spanien gab es Anfang der 80er Jahre eine große Häufung von Sichtungen und besonders in Algeciras. Hier haben wir zum Beispiel auch einen sehr, sehr bekannten Vorfall, der sich 1977 in Tordesillas, Valladolid, ereignet hat. Der Zeuge ist ein 7-jähriger Junge, Martín Rodríguez, hat zusammen mit einem Freund nachts ein Objekt in Form eines Kegels, einer sehr, sehr spitzen metallischen Träne gesehen, im Inneren eines verlassenen Hauses. Und hier haben wir die Nachbildung, das Modell, das Marcos Nicieza angefertigt hat. Wie man sieht, hatte es ein Landegestell mit 3 Beinen. Hier an der Seite hatte es eine Reihe von Antennen, die man gut an dem Modell sehen kann. Und das Objekt schoss einen Lichtstrahl auf den Zeugen ab. Und der hat bei ihm eine Reihe sehr schwerwiegender körperlicher Symptome hervorgerufen, die sogar zu lebensbedrohlichen Operationen führten. Er hatte Probleme mit dem Gehirn und dem Kreislauf. Und es scheint, als gäbe es einen Zusammenhang zwischen der Sichtung und der Interaktion mit diesem Objekt und seiner späteren medizinischen Diagnose. Und das war alles schon 1977. 1977. Unglaublich, also Gesundheitsschäden. Ja. Und hier haben wir zum Beispiel den Vorfall mit einem Soldaten in Algeciras im Jahr 1965, im Sommer. Zwischen Juli und August. Das genaue Datum weiß er nicht mehr, aber die Uhrzeit, es war mitten am helllichten Tag. Er sieht ein leuchtendes Objekt, das in der Nähe seines Standorts im Gebiet des Cerro del Rayo herunterkommt.
Und dieses Licht verwandelt sich beim Aufsetzen in dieses Objekt, das aus mehreren Teilen bestand. Eine Kuppel mit einer Reihe von Fenstern, durch die man nichts und niemanden sehen konnte. Dann hatte es farbige Kugeln und schließlich eine Art Gürtel, den man hier auf dem Modell gut erkennen kann, der sich vom oberen Teil aus entfaltet hat. Es war, wie gesagt, ein sehr seltsamer Ring, in einer Form, die sich später bei keinem anderen Ereignis wiederholt hat. Und er hatte Düsen, aus denen Feuer schoss. Und später verband sich dieser Teil wieder mit der Kuppel. Die Kugeln verschwanden und das Objekt flog davon. Und man muss auch sagen, dass das Landegestell aus 3 sehr, sehr starken Lichtstrahlen bestand, die eine solide Struktur zu haben schienen. Was dem Zeugen auch am meisten aufgefallen ist, war, dass diese Lichtstrahlen am helllichten Tag so aussahen, als wären sie physisch, also aus Materie. Und es schien ihm, als ob sie das Objekt trugen. Hier sehen wir auch eine Darstellung des Gebiets, in dem die Sichtung stattfand. Ja, und da hinten sind sogar noch mehr Modelle. Heißt das also, dass Spanien in den 70er Jahren von einer ganzen Armada von verschiedenen Außerirdischen besucht wurde? In den 70er und 80er Jahren. Das ist auch interessant, denn jeder, der sich diese Ausstellung ansieht, kann erkennen, wie ungeheuer vielfältig die verschiedenen UFOs und fliegenden Untertassen aussehen, die beobachtet worden sind. De los diferentes ovnis, platillos volantes que se han visto no solamente en España y en el mundo y que sobre todo nicht nur in Spanien, sondern weltweit. Und vor allem wiederholen sich die Formen nie. Denn so sehr ich auch versucht habe, ein ähnliches Beispiel zu finden, zum Beispiel für diesen Fall vom Cerro del Rayo, da gibt es keinen einzigen anderen Vorfall auf der Welt, der so aussah wie das, was dieser Soldat im Jahr 1965 gesehen hat. Und das zeigt, dass die Erscheinungsformen dieses Phänomens einzigartig sind, als ob sie sich so organisieren würden, dass sie sich einem bestimmten Beobachter auf eine ganz bestimmte Art und Weise zeigen. Und ansonsten tauchen sie nirgendwo auf dem Planeten nochmal in derselben Form auf. Aber wie ist das möglich? Was ist deine Theorie? Nun, meine Theorie ist, dass das UFO-Phänomen wahrscheinlich durch die Wahrnehmung der Beobachter übersetzt und entschlüsselt wird. Wenn solche Phänomene in unsere Realität eindringen, dann tragen kulturelle Filter wie der kulturelle Hintergrund des Zeugen oder sein Umfeld dazu bei, dass die Phänomene bestimmte ästhetische und visuelle Codes verwenden, die sich nicht genau wiederholen. Warum? Weil jeder Entschlüsseler, also jeder Zeuge, andere Filter verwendet. Auch wenn sie alle von derselben Idee ausgehen, etwa einem Besuch von Außerirdischen. Da ist es zwar möglich, dass sich die kollektive Vorstellung in einigen konkreten Aspekten deckt, also dass diese Objekte Fenster haben, ein Fahrgestell, Türen und auch Insassen, die wie Astronauten aussehen, aber jeder Mensch ordnet sie in ein anderes Konzept ein. Und genau das sehen wir beim UFO-Phänomen. Es handelt sich nicht nur um eine Halluzination oder um Einbildung, sondern dieses Phänomen hat die Fähigkeit, sich individuell für jeden einzelnen Zeugen, für jeden Beobachter maßgeschneidert anzupassen. Aus welchem Grund auch immer. Also bedeutet das, dass das Aussehen dieser Objekte oder Erscheinungsbilder immer einen Zusammenhang mit den Erfahrungen des Beobachters hat? Ganz genau. Das bedeutet vor allem, dass jegliche Analysen und Schlussfolgerungen über das Aussehen der Schiffe und ihrer Insassen in eine Sackgasse führen. Denn das ist einfach nur eine Art Schleier, der sich zwischen uns und den Ursprung dieser Erscheinungen schiebt. Daher sind solche Schlussfolgerungen, die wir über bestimmte Formen oder das Aussehen von Insassen ziehen, einfach nur wie ein Störgeräusch. Es verdeckt die wahre Natur des Phänomens selbst.
Und wann hat das alles angefangen? 1947 in Roswell? Nein, nun, ich glaube, seit der Mensch auf diesem Planeten wandelt, besteht die Gewissheit, in Anführungszeichen, dass es eine andere Realität gibt, die wir mit unseren mentalen Werkzeugen noch nicht ergründen können. Nicht einmal die Wissenschaft konnte diese Instrumente liefern, um konkret und klar einzugrenzen, was hinter diesem Phänomen steckt. Aber ja, seit den Anfängen der Menschheit gibt es zahlreiche alte Chroniken, die über die Existenz von Wesen, von Entitäten, von Humanoiden erzählen. Also von Dingen, die hier sind, von denen wir aber nicht genau wissen, woher sie kommen. Und sie scheinen keinen Bezug zu unserer Zivilisation zu haben. All diese Erscheinungen passen sich offenbar der jeweiligen Epoche an, in der sie auftreten. Deshalb sprach man früher im Volksglauben von Engeln, Dämonen, Göttern, Feen, Kobolden, Elfen und allen möglichen anderen Wesen. Und später, im Jahr 1947, gab es einen Sprung in dieser Kette außergewöhnlicher Erscheinungen. Und der passte besser in diese Zeit, wo wir angefangen haben, über Computer, Raumfahrt und Barcodes zu sprechen. Und all das scheint das Phänomen durch eine neue Kulisse, eine neue Ästhetik übernommen zu haben, nämlich die der außerirdischen Besucher. Aber wenn wir uns das in seiner Gesamtheit ansehen und genauer unter die Lupe nehmen, dann stellen wir fest, dass wir es praktisch immer mit demselben Phänomen zu tun hatten. Und vor allem, dass uns das Aussehen zu keinerlei Lösung geführt hat. Es hat nie zu einer endgültigen Antwort darauf geführt, um was es sich da eigentlich handelt. Wahrscheinlich liefert uns nichts von dem, was das UFO-Phänomen vor den Zeugen inszeniert, einen brauchbaren Hinweis darauf, wie wir aus diesem Labyrinth herauskommen. Aber wozu das alles? Nun, wahrscheinlich erleben wir eine Interaktion des menschlichen Bewusstseins mit etwas, das zu unserer Realität gehört, das nicht von irgendwo herkommt, sondern schon hier ist. Und seine Art, sich auszudrücken, mit uns zu kommunizieren und zu interagieren, diese, in Anführungszeichen, Spiele, diese übernatürlichen, forteanischen, ufologischen Erscheinungen, versuchen offenbar Zugang zu unserem Bewusstsein zu finden. Sie versuchen uns, Aspekte unserer unmittelbarsten Realität verständlich zu machen, ja sogar unbekannte Aspekte unseres eigenen Geistes. Denn es ist doch interessant, dass solche paranormalen, ufologischen oder parapsychologischen Ereignisse bei den meisten Zeugen Auswirkungen auf das Bewusstsein haben. Es führt dazu, dass die Zeugen sich auf der geistigen Ebene weiterentwickeln oder erfahren, dass es Veränderungen in ihrem Leben gibt. Und da spreche ich nicht nur von Leuten, die anfangen, übersinnliche Fähigkeiten wie Telepathie, Hellsehen und so weiter zu entwickeln, was auch vorkommt, sondern das Ereignis stellt so etwas wie einen Wendepunkt dar, einen Nullpunkt, an dem Zeugen des Außergewöhnlichen anfangen, sich geistig weiterzuentwickeln. Plötzlich wollen sie dazulernen, mehr über ihre Umgebung wissen. Sie machen sich mehr Gedanken über die Umwelt, über alles Mögliche. Sie interessieren sich für Themen, an die sie früher gar nicht gedacht haben. Deshalb glaube ich, das, was Wissenschaftler und Forscher immer als Epiphänomen betrachtet haben, ist im Grunde nebensächlich. Das wirklich Wichtige an solchen Begegnungen ist das, was rings um die Erscheinungen geschieht. Schon komisch das Ganze.